Würdest du überhaupt für Geld die Plattform wechseln? Ja. Wenn das kommt, würde ich nicht wechseln, ansonsten für einen Zehner. Mit Knarre! Mit dir, mit den Aggressionsproblemen. Magst du dich noch erinnern? Du bist es. You're from France or where are you I'm from? From Germany. Ah, also können wir Hochdeutsch sprechen? Hochdeutsch. Komm mit, komm mit, komm mit, komm mit einer neuen Folge. Komm mit! Heute gehen wir zu Los Hermanos singen. Weißt du, im Gürtelladen. Heute gehen wir mit dem Isma mit. Murphy und dem Choco. Let's go! Bonjour und somit herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal mit einer neuen Folge «Komm mit», wie ihr im Hintergrund schon könnt erkennen, der Eiffelturm. Wir sind in Paris, wir besuchen TwitchCon und ich würde sagen, wir schwätzen gar nicht weiter schwätzen und gehen los. Let's go! Also wenn ihr jetzt seht, wir sind hier an der TwitchCon. Was wir gerade gesagt bekommen haben, wenn du den verlierst, musst du zahlen. Genauso wie wenn du aus dem Twitch-Vertrag. Nein, Spaß, Spaß. Ah, und wir fragen heute die Leute mal so ein bisschen, wie lange sie überhaupt bei Twitch streamen und für wie viel Geld sie würden zu Kick wechseln oder ob das überhaupt eine Option wäre. Ich weiß nicht, wie sie auf uns reagieren. Also wenn ihr seht, wir haben auch schon geile Shirts an. Ich weiß nicht, wir warten mal, vielleicht spricht uns ja mal einer darauf an. Schauen wir. Also irgendwo sollten wir noch so ein Affiliate-Geschenk bekommen, aber ich weiß nicht wo. Was ich auch viel mehr sehe hier in Paris, sind Visitors, also Community. Letztes Jahr in Amsterdam sind eigentlich wirklich nur Creator gewesen, würde ich meinen. Also schon viel mehr Leute hier in Paris, die TwitchCon besuchen. Was ist das? Twitch RPG, was ist das? Ich will eben eigentlich einen Streamer vor die Linse ziehen, aber ich sehe nur so blaue Badges und wenn, dann sind es so scheuche IRL-Streamer. Hey, English is okay? Oui, So oui. you are a streamer for Oui, Twitch, yes. and for how long do you stream now? Ever or Yeah, when did you begin to stream on Twitch? Well, I guess the short answer is I started like 10 years ago, 10 years. But really only like 3. Okay. And we're asking today the Oh, people, I figured that came- we're asking the people for how much money would they switch the platform? Over 100,000, because I have a real job. Do you know how much money XQC received? Was it 100 million or 50 million? 100 million, yeah. Yeah, Just think another time, 100 million. I know. That's what You would switch for 100,000. Okay, maybe 200,000. Okay, 200,000. Thank you for your time, man. All right, Have thank a nice you. one. Merci. Den ersten haben wir schon getroffen. Der würde für 230 würde er schon switchen. Also das wäre mir noch ein bisschen zu wenig, glaube ich. Oh. Hey, nächstes bekanntes Gesicht. Revi, wie geht's? Ja, schrecklich. Ja? Ja. Wir fragen heute die Leute, für wie viel Geld würden sie die Plattform switchen? Also, ich warte eigentlich nur auf das Pay-for-Mod-Feature bei Twitch, dass man halt 500 € bekommt. Also Twitch kriegt 500 €, der Streamer kriegt 10er und dann hat jemand 24 Stunden Kontrolle über dein Dashboard. Okay. Wenn das kommt, würde ich nicht wechseln, ansonsten für einen Zehner. Okay. Da habt ihr gesehen, der Revi ist auch rum. Hey? No, I like your sunnies. Hold on. You like my? Sorry, I didn't understand you. Sunglasses. Ah, sunglasses. Ah. Was packt er echt jetzt aus? Ah. Similar, but is this from Wish or AliExpress? From ASOS. Ah, ASOS. Oh, Thank you, mate. Sunglasses Brothers. Eh? What's your name? My name is Fizzy. Harry, lovely to meet you. Nice to meet you. I work at Fnatic. Oh, crazy, crazy. Esports team. We're asking today the people for how much money would they switch the platform? Switch the platform? Probably about 20 quid. 20 quids. 20 quid. 20 Yeah? quid. Yeah, about 20 quid. I'm a cheap Okay. man. That's the lowest. Yeah. I'm easily bribed. The other guy said 200,000. 200,000? Ah, yeah, I know. But you can't have that too much. What are you going to do with that amount of money in life? But you know how much money XQC received for his contract? Yeah, like 100K, wasn't it? 100K? 100 million. 100 million? Bloody hell. What are you going to do with that money? What are you going to do with that? You can't. If he wants to donate it to me, you're more than welcome to. You can retire, buy cars, Yeah, buy new houses. But money doesn't get you anything in life. No, not really. But it gets you a little bit of standard. It takes a bit of your fear. Yeah, but you can't. You may have all the money in the world, but your memes might be shit. So it is what it is. I think his answer is the best right now, and he has cool glasses. Thank you, very mate. much, man. Cheers. Have a nice one. Sorry, can I ask you something? Sure, why not? Yeah, I'm wondering why you're wearing a green suit. Because on my stream I always use my green screen suit, and everybody who sees me sees So me you like a change your body? No, I just Or just the head? It's just the head, yeah. Ah, okay. And for how long you've been streaming on Twitch? I've been streaming 3 years. But, 3 years? Yeah, but And what kind of content? Just chatting and Apex Legends. Woo, woo, woo. And you're from France or where are No, you I'm from? from Germany. Ah, also können wir Hochdeutsch sprechen? Hochdeutsch. Ah, oder Schweizerdeutsch. Schweizerdeutsch. Kannst du Schweizerdeutsch? Nein. Nicht? Katastrophal, nein. Wollen wir es mal probieren? Ja, gerne. Also ich habe hier so eine Liste Schweizerdeutsch für Lappen. Schön. Ja, das passt doch. Ich sag's auf Schweizerdeutsch und du versuchst zu erkennen, okay? Okay. Kannst du das bitte nochmal wiederholen? Kannst du bitte nochmal wiederholen? Ja, das war gut, aber es war auch nicht so schwierig. Ähnelt dem Bayerischen, also. Mir gefällt's hier. Mir gefällt's, also mir gefällt's hier. Ah, du, das ist zu einfach Ja, für dich, viel ja? einfach, Das ist viel zu einfach. Was können wir noch nehmen? Kannst du Chuchichäschtli sagen? Chuchichäschtli. Er ist einfach ein Talent. Er ist einfach ein Talent. Ich glaube, du musst in die Schweiz kommen. Ja, aber Problem mit dem Visa, ne? Ich glaube, ich muss 10 Jahre leben oder so, oder 20. Ja? Nee. Ja, du hast ja keine Ahnung, du lebst ja da. Ja, aber ich habe deutsche Kollegen, die da wohnen. Ja, aber nee, Deutschland. Obwohl, Schweiz ist eigentlich ganz gut, die führen keine Kriege. Und jetzt momentan ist ja mit Twitch ein bisschen, ja, die einen sagen so, nicht so geil, was die abziehen. Was denkst du da von der aktuellen Situation? Also für uns Europäer finde ich das schlimm, weil es wird doppelt besteuert. Einmal Ami-Besteuerung und einmal EU-Steuer. Das könnten die ein bisschen aufbessern, finde ich. Da hätten wir auch mehr Revenue für uns selber, also mehr Geld für uns als kleine Content Creator und eben auch große, je nachdem, was für einen Vertrag man hat. Jetzt fragen wir heute noch die Leute, für wie viel Geld würden sie die Plattform wechseln? Für wie viel Geld würdest du wechseln? Also XQC hat ja für 100.000, glaube ich, 100 Millionen. 100 Millionen, ja. Ja, genau. 200.000. 200.000, das ist schon der Zweite, der das sagt. Der eine hat gesagt 20 Franken, 20 Euro. Nee, so billig bin ich nicht. So billig bin ich nicht. Okay, ja, dann danke ich dir vielmals für die Zeit. Wie sagt man Tschüss? Ciao, ciao oder Ciao, adieu. Ciao. Oder Adieu. bis zum nächsten Mal. Arrivederci. Bis zum nächsten Mal. Merci, danke. Der Boy hat einfach Schweizerdeutsch im Blut, Bro. Im Blut. Ich weiß zwar nicht, was die spielen, aber safe ein Shooter-Game. Es sieht so aus, als hätten die Knarren. Mit Knarren! Mit Knarren hat sie mich bedroht. Also wir haben da jetzt so Affiliate-Gifts bekommen. Das ist so für die Tastatur, musst mal Close-Up machen, schau. Twitch Affiliate mit dem Twitch-Zeichen. Ich weiß aber noch nicht, ihr müsst schon zahlen, dass ich das drin tue, Alter. Ich mache das sicher nicht gratis. Ein bisschen siehst du schon noch raus. Sehr geiles Rooftop da. Du siehst noch über halb Paris, den Eiffelturm siehst du dort hinten. Ein bisschen Schatten hast du da. Also nochmal gediegener als in Amsterdam, würde ich sagen. Ja, halli, hallo. Darf ich kurz stören? Na klar, immer. Wie geht's dir? Gut. Heute nicht am Stream oder wie? In genau 3 Minuten. Ah, okay, Du cool. erlebst jetzt gerade die Anspannung quasi. Gleich Crazy, geht's richtig los. crazy. Ja. Wir fragen heute die Leute, für wie viel Geld sie die Plattform wechseln würden. Oh. Weil, würdest du überhaupt für Geld die Plattform wechseln? Ja. Und für wie viel? Ich glaube, ich bin eines der Leute, die sogar zufriedener mit Twitch sind, wenn ich mir manchmal das so anhöre, wie Leute stundenlang in ihren Streams darüber debattieren, was das alles so für negative Entwicklungen bei Twitch so annimmt. Ich habe überhaupt keinen Durchblick. Ich weiß nicht mal, ob ich 50-50 habe. Ich kriege jeden Monat ein bisschen Geld überwiesen, denke ich mir, ja, das reicht eigentlich aus. Ah, also wenn es für den Monat reicht, dann bist du eigentlich zufrieden. Ne? Diplomatisch mit Twitch. Ja, aber welche Summe? Also, wenn die jetzt ankommen mit irgendwie, du kriegst irgendwie 100.000 oder so, da werde ich schon schwach. Für meine Verhältnisse ist es viel Geld. Und es kommt dann aber auf die Plattform an. War deine Frage auf Kick explizit gemeint? Ja, wir wollen jetzt nicht explizit auf eine Plattform so, weil das könnte ein bisschen kritisch werden. Ja, Aber dann 100.000. Okay. Und was hältst du von unseren T-Shirts? Twitch als Mitarbeiter des Monats zu bezeichnen, muss man sich ja auch erstmal argumentativ zurechtlegen. Da gibt es vielleicht etwas Unverständnis bei einigen Leuten, aber ja, sie mausern sich. Ist auch eine Motivation für Twitch. Danke vielmals für deine Zeit. Dann coolen Stream noch, hä? Und coole Twitch-Kunden. Euch auch, Dankeschön. Danke. Ciao, ciao. Also hinter mir, oder besser gesagt neben mir, seht ihr noch Meet and Greets. Also ihr könnt auch eure Favorite Streamers treffen, wenn ihr wollt. Ich kenne jetzt zwar keinen da, aber mal jemand, glaube ich. Pokimane. Ich schaue sie zwar nicht, aber es ist der einzige Name, der mir bekannt vorkommt. Ich glaube, etwas gewinnen, wenn es ist nicht Dosen werfen, sondern Headset werfen. English. English, please. Oh, you have a mic. Yeah. So, how many times were all things on the ground today? I don't know, 1,000 times maybe. Yeah. So you get three times, right? Yeah. If you clear everything, if everything falls down, he gets all the goodies I have, right? Yeah. If you put only some of the goodies, some of the boxes down, he gets some of the goodies. Okay. Some of the good. Some of the Some of the goodies. Right. Okay. I try. It's your turn now. Thanks. Good luck. Okay. Okay. No way! No way! So close. So you still win the bag, right? Okay. And you win as well. Very nice pair of socks. Oh, I can use them. Thank you very much. Thank you. Goodbye. Guys, see you. Da. Knapp daneben ist auch vorbei, oder? Aber es ist wirklich nicht schlecht gewesen. Was ich bekomme? Ja, ein paar Söckli. Und natürlich noch so wunderschöne Thrustmaster-Taschen. Wir machen keine unbezahlte Werbung da. Ja, jetzt muss ich wieder mit so einer Scheisstasche rumlaufen. Schau mal, da hinten kannst du noch dancen. Da kannst du noch auf den Dancefloor, wenn du das Tanzbein kannst schwingen. Willst du rüber? Ich nehme an, das ist der Twitch Club. Ist jetzt nicht ganz meine Welt, aber. Where are you from? France. France, okay. For how long you've been streaming on Twitch? For 3 years and a half. Okay, and we asking the people today for how much money would they switch the platform? If I switch the platform, how much? How much money you have to receive? Well, for one year, you mean? Yeah, more or less. 1 or 2 years. Yeah. I think 200K. Okay, that's the third time that someone says 200K. Yeah. Really? Okay, nice. What do you think of our T-shirts? Perfect, beautiful. Do you get it? Yeah. And what kind of content do you stream on Twitch? I'm streaming lots of RPGs and music. Okay, cool. Thank you very much. Thank Have a nice you. day. Also sehr, sehr nette Dame ist das gewesen. Und sie würde auch für 200.000 switchen. Wieso gehen ihr alle für so wenig Geld? Also wenn ihr da seht, Da liegen alle NPCs, die sich wieder aufladen für den Alltag. Also wir haben jetzt schon den einen oder anderen Creator getroffen. Unter anderem haben wir auch den Hugo gesehen, Let's Hugo. Aber der Siech ist einfach geflüchtet, hat eine Maske aufgehauen, ein pinkes Hütchen. Wir schauen jetzt, ob wir ihn noch erwischen. Aber zu schwierig. In diesen ganzen Menschen den zu finden, bonne chance. He? Crazy, da hat es einen, der live Musik macht. Schau. Einer mit einem DJ-Pult, oder was ist das? Krass. Wir noch den König Knossi am Tanzen. Wie geht's? Wir fragen heute die Leute, für wie viel Geld sie die Plattform wechseln würden. Oh, sehr interessante Frage. Ich glaube, so viel Geld, dass ich nie wieder arbeiten müsste. Ja? Also die meisten haben so gesagt 200.000. Nee, da wäre ich noch nicht weg. Da wärst du Aber raus. lange nicht. Das wäre es mir nicht wert. Was hältst du von unseren T-Shirts? Welchen T-Shirt? Ja, kann man machen. Scheiße, ich habe meine Freunde wieder verloren. Nein. Ah, Es ist so krass. Man verliert so schnell die Leute. Ohne Scheiß. Aber es sind nicht so viele deutsche Creator hier, oder? Schon, nur halt viele aus einer unterschiedlichen Bubble und halt nicht die ganz großen. Also wir haben bis jetzt Adam und Revi gesehen, sonst Ja, noch niemand. Hugo gibt's noch, Revi. Achso, Revi hast du gesagt. Onipu. Letztes Jahr warst du hinter der Kamera, ne? Genau. Da habe ich den Joke gebracht mit dir, mit den Aggressionsproblemen. Magst du dich noch erinnern? Du bist es. Geil. So sieht man sich wieder. Aber wir mussten ja einen Witz erzählen und so spontan kam Ja. noch kein Witz in den Sinn. Da hast du einen Blackout, stehst Natürlich. du da vom Stream. Aber cool, dann wünsche ich dir noch ein schönes Event. Ich danke Danke dir, dir, mein ciao, Lieber. ciao. Wir gehen jetzt mal in die Loot Cave schauen, was es für geile Merch hat, ob es überhaupt geile Merch hat und ob wir überhaupt etwas kaufen, weil ja, momentan ist bei uns Twitch nicht gerade so in einem guten Ruf. Also, letztes Jahr habe ich mir noch etwas gekauft, aber das Jahr glaube ich nicht. Aber Bro, die Schlange ist ewig. Sie haben dieses Jahr viel mehr Auswahl an Merch als letztes Jahr. Viel mehr. Do you like the shirt? Moon. I don't know you. Where are you from? France. France. And since when do you streaming on Twitch? I don't speak English. You don't speak English. Okay, then have a nice day. So, wir sind am Ende von dem Video angelangt. Wenn ihr gesehen habt, wir haben 1, 2, 3 bekannte Gesichter getroffen. Wir haben sogar noch Connections gemacht mit einem aus LA und einem aus Südkorea, der jodelt. Vielleicht kommt dort noch etwas, ich gehe ja bald auf Südkorea. Sonst würde ich sagen, lasst auf jeden Fall einen Comment und einen Like da. Danke vielmals, Roy, hast du wieder mal den Job hinter der Cam übernommen. Ihr werdet weiterhin so geile Komm-mit-Folgen sehen. Schreibt auch gerne rein, wer wir mal sollten, oder mit wem wir mal sollten mitgehen. Sonst würde ich sagen, ist es das aus Paris gewesen. Fisi Ende out. Peace. Welcome to my crib. Wenn wir da natürlich zuerst, oder, zum guten Bad. Da haben wir uns nicht lumpen lassen. Granit aus Südostasien. Kein Spaß. Da haben wir am Roy und mein Schlafgemahl. Auch klein, aber fein. Wir teilen unser Bett, weil wir haben keine, wie sagen wir, Berührungsängste, oder? Ja, das ist es eigentlich auch schon gewesen, da drinnen, Brüder. Ich sage euch Leute, das ist jetzt das Highlight. Das ist so einer von der Grössten Gründe, wieso wir da die Wohnung genommen haben. Also, schaut selber. Schaut mal an. Den kann ich ja gerade abschränzen, Bruder. Nein. Saugroboter in Miniatur. Ich glaube, das ist aber das Modem vom Internet, aber egal. Dann natürlich, Schwöre, das ist so wenn man noch ein bisschen in die Stadt schauen, kann man da natürlich noch raus schauen. So schlecht. Bis zum nächsten Mal.